Guten Tag, mein Name ist Pater Albert von der Wallfahrtskirche in Klausen. Ich begrüße Sie zu meinem täglichen Impuls. Azzurro, ja, ein wunderbares Lied, mit dem ich heute Morgen geweckt worden bin, gleichsam, als ich zum Fenster rausguckte und ja, angesichts dieses trüben Himmels nicht gerade erfreut war. Da kam im Radio Azzurro von Adriano Celentano, ein wunderbares Lied. Azzurro, ja, das spielt hier bei uns in der Region der Eismann, wenn er vorbeifährt. Und die Kinder, und nicht nur die Kinder, wissen dann, jetzt gibt's Eis. Und er fährt natürlich nicht im Winter, sondern ja in der warmen Jahreszeit. Also ein Lied der warmen Jahreszeit. Und Azzurro ist für mich darüber hinausgehend auch ein Lied über den Sommer. Ein Lied, das ja die himmelblaue Farbe beschreibt, die Farbe des Himmels. Ja, Azzurro, das wünsche ich mir momentan sehr. Stattdessen ist der Himmel eher, ich weiß gar nicht, was grau auf Italienisch heißt, eher so grau. Und die Stimmung ist oft auch grau, wenn ich so hineinschaue, in die Nachrichten, in das, was Menschen so sagen, das, was unsere großen Medien veröffentlichen, ja, dann ist die Stimmung grau. Und ja, wir erwarten für die Zukunft nichts Besonderes. Mit Grauen schaue ich persönlich auf den Montag, was da uns wieder aus Berlin zugemutet wird. Ich glaube an Azzurro, an den blauen Himmel. Ich glaube an Gott, der uns den blauen Himmel schenken will, der uns ein Leben schenken will mit Lebensfreude, mit Festivitäten, mit Sonnenschein, mit einer guten Zukunft. Ich glaube an Gott, der in Jesus Christus uns die Auferstehung schenkt und der uns hoffen lässt, dass wir mit dem Auferstandenen ja immer das Azzurro im Herzen, das Blau im Herzen haben und ja dem neuen Himmel und der neuen Erde entgegen, wo es eben kein Grau mehr gibt. Aber auch jetzt schon dürfen wir auf dieser Welt, in dieser Zeit hoffen, dass das Grau irgendwann einmal ein Ende hat und dass es wieder Azzurro wird. Nur es liegt auch ein Stückchen an uns, dafür zu sorgen, dass die Perspektive blau Azzurro ist und nicht grau bleibt. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Und so segne euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist.